Heute ging unser Ausflug an die Sechseenplatte. Leider meinte es das Wetter heute nicht besonders gut. Die Duisburger Sechseenplatte ist ein aus sechs Seen bestehendes Erholungsgebiet. Zum größten Teil befindet sich das Gebiet in Duisburg-Wedau. Nur ein kleiner Teil des Wildförstersees gehört zum Stadtteil Duisburg-Großenbaum. Die sechs Seen haben eine Gesamtoberfläche von 150 Hektar. Das Gesamterholungsgebiet umfasst eine Fläche von etwa 283 Hektar. Die Sechseenplatte ist ursprünglich entstanden aus der Kiesbaggerei des Grafen Spee. Der Haubachsee wurde erst 2001 komplett ausgebaggert. Heute ist es eine der schönsten Seelandschaften im Ruhrgebiet. Der größte Teil dieser Aufnahmen entstand am Wolfsee und am Masurensee. Alle Seen lassen sich auf ufernahen Wegen umrunden. Die gelbe Brücke Wedau ist kaum zu übersehen. Sie bietet einen schönen Ausblick über die Sechseenplatte, die Wassersportler und das Strandbad. Die Brücke wurde speziell hochgebaut, damit die Segler darunter hindurchsegeln können. Die Durchfahrthöhe beträgt ca. 10 Meter. Radfahrer sollten auf der Brücke absteigen. Die Brücke wackelt etwas, aber keine Angst, die Brücke hält. Hier ist auch das Segeln und Kanufahren möglich. Im Naherholungsgebiet befinden sich verschiedene Duisburger Segelclubs. Der Bootsverleih am Bambachsee hat an sonnigen und warmen Tagen geöffnet. Es werden nur Tretboote ausschließlich an Schwimmer verliehen. Insgesamt 25 Kilometer Spazierwege bietet das Naherholungsgebiet. Hier kann man sich hervorragend entspannen und den Alltag hinter sich lassen. Die vielen Sitzmöglichkeiten ermöglichen es, die schöne Aussicht auch im Sitzen zu genießen. Das Naturschwimmbad Freibad Wolfsee bietet 450 Meter Sandstrand und 30.000 Quadratmeter Liegefläche. Der Grillplatz an der Sechseenplatte bietet einen wunderschönen Blick auf den Wolfsee und kann angemietet werden. Der Modellboothafen liegt in der Nähe des Grillplatzes am Wolfsee. Wenn euch dieses Video gefallen hat, dann lasst doch ein Abo oder einen Daumen da. Oder teile dieses Video mit deinen Freunden.